10 Jahre Ich glaub Nobbe will mir einen Antrag machen Toi, toi, toi Ich hör dir zu Es ist vorbei Hast du wirklich gedacht, dass ich dir einen Antrag mache? Einen Antrag? Wach auf! Wir leben im 21. Jahrhundert Heutzutage heiraten doch nur noch Schwule So alle Scheiße, was in dir ist Papa Hast du etwa Mama vom Friedhof geklaut? Sie hat eine bessere Aussicht verdient Wir haben uns im Weißen Röschel kennengelernt Was ist denn so besonders an diesem Ort? Komm mit, dann lässt es begreifen Kommt sich vor wie ein Musikantenstadel Fehlt nur noch, dass hier jemand anfängt zu singen Im Weißen Röschel am Wolfgang zieh Da steht das Glück vor der Tür Singe nie Jeder singt hier Außer mir Ihr meint es hier wirklich ernst Wir leben in einem Heimatfilm, Ascha Wir sind recht traditionsbewusst Du meinst zurückgeblieben? Sie wissen nicht, was ein Internetanschluss ist Oder ist das hier bei euch in Österreich anders? Netzall oder WLANau? Google hoch Hallo? Geht's noch? Wehe, du singst Warum mögen sie es nicht, wenn wir singen? Weil es vortäuscht, dass die Welt gut und lebenswert ist Er will das Röschel in die Luft bringen Gut, steh mir bei Vergiss Gott, du hast jetzt mich Auf die Liebe Typisch Berlinerin Keine andere Großstraße bringt derart enthemmte Weibsbilder hervor Willst du zulassen, dass dieses Scheusal den letzten Ort auf Erden vernichtet vor Musik, Romantik und Liebe noch keine leeren Worte sind? Oh, oh, oh Im Weißen Rössel Demnächst im Kino Sehr schön Wehe, du singst Netzall oder WLANau Google hoch Wehe, du singst